Окей, bom, bast. Bis jetzt. So, ich muss jetzt diese Dinge aktivieren. Ja, des dumm is grad, dann kummt er widder, oder? Der bleede Hermi. Geht do schun was? Nein. Wo wollen Sie denn hin? Ja, so mir do, ha? Warst du net dot? Ich hätt noch e Watschel braucht. Einen echten Deppen muss fünfmal in de Schlang. Freigeben? Nein. Audio? Oh, Baby. Wo steh ich noch? Dramatic. War des der Plan, oder wie? Wartungscheckauftrag in Sektor 12 erhalten und bestätigt. Ein Wartungsandroid ist unterwegs. Der Wartungsandroide. Falls mein Service Seegson Standards widersprechen sollte, legen Sie bitte Beschwerde ein. Und Xenomorph, mischt aa noch mit. Also, leichten dut's. Muss grad noch funktionieren, gell? Oh Gott, do ward en Schacht. Zu meiner Freude. Freunde, wir stabilisieren. Nummer 1. Und Nummer 2. Das war's, Aufzug ist. War's des endlich? Ja, Gott sei Dank. Ich hab's. Sie sind unterwegs Richtung dem sogenannten Projekt KG-348. Sagen Sie Bescheid, wenn Sie angekommen sind. Der Frachtaufzug. Und der befindet sich wo? Dort unten. Aber wenn möglich. Dät ich noch ganz gern speichern, bevor ich dot bin. Du heiliger Bimbam. Und er hat es gerochen, dass ich do hin wollt. Benzin? Passt noch. Do is er, mein Kumpel. Möchtest du aussehen? Ja, eine Luke. Die gefällt mir ganz gut. Drunten is meistens immer sicherer. Macht der Luken auf, net, oder? Scheiße. Aber er kriegt in die Luken. Dieser Sack. Also Leit, des war schun mol nix. Awwer so wirklich gelohnt hat sich's eh net, oder? Also muss ich gar nimmer obi. Ja, Alien, bist du schun widder do? Gefahreneindämmungsverstoß verzeichnet. Sentinel 1 Apollo. Hat er mich gesiehn? Und du siehst mich nicht. Lumpe geht zu. Sie können die Androiden immer erkennen. Was sagt er, wo is er? Wie schaut's aus, bleibt er do? Wahrscheinlich net, oder? Eine blöde Frage. So, wo bin ich jetzt? Zumindest sitz ich in der Sackgasse. Ja, bitte, do hinten. Sin do Schächte, kann ich gehn. Gefällt mir am besten. Dann kann ich net kumme. Wobei, do is a Schacht. Die Qualitätskontrolle. Awwer kumm ich vun do hinten do ummi? Des is die Frage. Wobei, do is so schee. Es gefällt mir noch besser, wenn do zu is. Die Qualitätskontrolle. Wie die Qualität? Blutig, tät ich sage. Man könnte, wobei, man könnte rundum kumme. Mit e bissel Glück. So, den hom dazwischen gelagert. An Franz Xaver. Der liegt do rum, gell, voller Leidenschaft. Und e neie Batterie. Kann ich die einschmeißen? Nee, der do mittendrin ausgeht. Oh, Scheiße. Ich muss do quasi durch. Des is der Plan. Bleib do net durch. Scheiße, Mann, geht nix. Ja, des bedeutet, ich muss außen rundum. Der weite Weg außenrum. Ja, der Mission könnte dauern. Und, hat dir das gefallen? Schon, oder? Du Depp. Der wollt's ja so. Ja, da is er schon wieder. Wir hoffen, Sie werden sich uns auf dieser Reise anschließen. Das hab ich gesehen, nochmal, bis du bist. Gefahreneindämmungsverstoß verzeichnet. Sendebericht an Apollo. Was sind Sie? Ich glaub, er mag mich nimmer schön. Und er war mir schwer beleidigt. Weil er ständig an ummibrot. Okay, Ladies, wir checken aus. Aber hurtig. Pass auf, dafür krieg ich wieder da viere. Mach ich den geschicktere Weg. Außer, er kommt da reingekroche. Ja, du, bin ich gehört. Komm, leg verzählen. So, pass auf. Da auße und dann links. Und so immer links. Ja gut, bis viere, gell? Der Aufzug, wo is denn der? Da is er net. Und was sagt noch? Einigermaßen sicher? Moment, speichern. Ja, bist du auch da? So ein Zufall. Trifft dich ganz gut. Alter, der is fort. Wie verkabelt. Wer hat das? Ausgefilmt. Oh Baby, des werd knapp. Do von links. Ja, des hat er net gsehn. Des hat er mich schun gsehn. Was hast du mit mir, oder was? Aber wir haben's. Eine feurige Angelegenheit. Waits, hab's geschafft. Folgt es Ihnen noch? Ich glaub schon. Ich habe einen Plan. Gehen Sie Richtung der Labore. Do san mer, Waits. Ich tät ja ganz gern eine Pause mache. Ich tät mol sagen, die mache mer beim nächsten Speicherpunkt. Wenn mer en finden. Do etwas Schächte, gell? Etwas Öl. So, da gibt's jetzt ein Goodie, oder? Oder net? Und? Der Schacht, wo gibt denn da unten? Er hängt da rum, schun. Um die Zeit. Das hab ich jetzt gesehen, um auf da geschlüpft. Kann nix sein, oder? Oder gibt mehrere? Ja, drunten im Schacht gibt's ja gar nix. So, das heißt, wir marschieren jetzt. Von da bin ich gekommen. Wir marschieren da rein. Aber bevor wir weiter marschieren, werden wir da pausieren. Da ist der Speicherpunkt. Okay, Freunde, dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und servus.